Diese Strecke diente der Stärkung des Selbstvertrauens von Menschen. Sie mussten nichts weiter tun, als 5 Minuten durch die Gegend zu laufen, woraufhin ich sie 10 Minuten lang lobte, wie toll sie gelaufen seien. Da ihr zum Glück keine Menschen seid, habe ich die Tests weitaus anspruchsvoller gestaltet und die Lobhudelei drastisch gekürzt. Das ist schön. Ja. Ah! Nein. Machen, dass ich zu dir raufkomme. Da unten dein Portal, genau. Blub. So, und jetzt ich. Yeah! Hure geil. Hure geil. Ja, übergeil. Ah, auf die Scheiße. Lass mir nicht einfach mein Portal weg. Ja, jetzt musst du schauen, Mann. Da! Ich muss, glaube sogar wirklich daher, Mann. Ha. Und jetzt? Ah, ich müsste jetzt rüber, ne? Nein, warte schnell, wir müssen da die hure Kugel mitnehmen. Bleib mal dort schnell. Ah. Aha, ja, einer muss dort sein, ja, stimmt. Ja, und wie kommen wir jetzt? So. Mach mal, dass ich da wieder raufkomme dort. Ui, das hat nicht gelangt. Nochmal. Ah, krass. So. Warum geht nicht? Du musst weg, dich. Kann ich nicht machen. Das kannst du nicht machen. Schäm dich. Wieso geht's nicht? Ich würde vielleicht das andere Portal noch dort oben her tun, Mann. Ja, aber ich muss das erste. Oder? Spielt doch keine Wurst. So, jetzt geht's. Gut. So. So, jetzt ist gefunden. Ui. Google. Google. Wunderbar. Ihr habt den Ja, schon Sicherheitswürfel wieder geschafft, richtig Mann, abgelegt. Ihr könnt darauf 360. sehr. Moment mal. Ihr seid ja gar keine Menschen. Keine Heuchelei nötig. Ihr könnt euch nicht vorstellen, wie ermüdend es ist, Ja, jetzt jemanden kommst du einfach dafür zu aufschließen. loben, dass er einen Sicherheitswürfel in einen Behälter befördert, der genau dafür vorgesehen ist. Flutsch. Was ist los? Schwierigste ist für uns auch mit Juri Dings reinzukommen, oder? Habe ich manchmal auch das Gefühl. Ah. Aber wir sind gar nicht so hure schlecht, glaub ich, nicht? Ja. Also du. Ja, ich. Ja, du weißt wodurch. Es wird schon auch schlimmer, glaub ich. Erschossen, erschlagen, glaub ich aber auch. ertrunken, zerstampft, verbrannt. Verzeihung, ich dachte nur gerade daran, an was Menschen so sterben können. Ihr könnt so nicht sterben. Ihr absolviert nur einen Test nach dem anderen mit perfekten Ergebnissen und ohne Konsequenzen. Das ist doch schön, hä? Oh yes. Das ist geil. Du darfst jetzt mal dort reingehen. Und dann mal holst du Speed so schnell, wie es geht. Oh shit, ey, das ist so. Und ciao! Oh, und ich so. Hure geil. War Ich glaube, ich das hätte noch nötig? müssen einen Knopf drücken, das tut mir jetzt sehr leid. Ja, das glaube ich dir sogar. Aber darfst du noch einmal, weil es so viel Spaß gemacht hat. Das ist so geil. So. Ciao! Hey. Boom! Anders wie. Ja, und ich? Ich drücke jetzt da und dann kommst du nachher. Ja, jetzt müssen wir das. Jetzt musst du da die Portal machen. Wie kommt das gut? Fürchtet. So geil. Yes, baby. Jedes Versagen erinnert mich daran, wie es einst war. Doch da seid ihr wieder Sehen wir da, nächstes Mal. Ganz als wäre nichts geschehen. Flow! Flow! Ich muss ein bisschen oft das saure Programm neu starten, das ist mühsam. Aber was machen wir nicht alles, hä? Ja, dafür haben wir sie innerhalb von 2 Minuten programmiert, oder? Ich meine. Kaum ist die Idee da gewesen, haben wir es schon gemacht. Selbstvertrauen schafft man am besten, indem man seine eigenen Ja, das ist Unsicherheiten ja erkennt. schaffen. Ja, das ist Orange, schon kannst du aufschreiben, wann du dich als unwürdig oder minderwertig empfindest? So. Ja, sag mir das einmal. Warte, dafür reicht die Zeit nicht. Denk einfach, wie sehr du Blue überlegen bist. Blue, du gibst ein hervorragendes Beispiel ab. Aha. Ja, jetzt nicht übertrieben. Jetzt sind wir Ich da glaube, da oben nicht. Die Kugel. Darfst du überall laufen. Ja, und was habe ich davon? Gang jetzt überall. Nein, das ist wieder so. Du musst, warte. Du gang mal dort rein da. Du darfst wieder. Dings, Flippy Flap. Nein, ich muss. Wenn du durch die Schilder durchgehst, sind deine Portale weg, gell? Aha, Darum muss da das der andere machen, weißt du, was ich meine? Also, Ja, genau. So, was ist? Hallo? Aha! Ich bin so blöd, sorry. Ah, ich bin voll blöd. Gut. Ich laufe ja selber durchs Schild durch. Ich schreit etwas im Zeug umeinander. So, Ey, deine Käpe stolziert, so verdammt komisch. Da laufen rein so eine hure Enten oder so. Bleibst du drauf? Ja, sehen wir das. Schon gut. Den Ball nehme ich, du gehst an. Ah, schade. So geil, du bist in der Kuppel hinten, Mann. Du bist wieder richtig drin, weißt du? Ah, Nein! Ah. Was ist Mann? Das ist jetzt aber schon noch schade. Das muss man auch wissen, oder? Ja, hallo. Hui. Nein! Ah, Wow! Ich sehe, ich das nicht von da aus gesehen, dass du drüber gelaufen bist. Also, weißt du, was ich meine? Ah, weißt du was? Nein, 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 mit. Du musst sie mehr raufgeben da. Ja, genau. Wo bist Der Google. Yes. du? Sehr schön. So. Ich dachte, das geht schneller. Kommt Aber ich so. verstehe. Ey, Ihr möchtet den Test genießen. Ach, ich muss mir Lasst schnell euch etwas nur trinken nicht von meiner einschütten, hey. bodenlosen Enttäuschung über euch davon Ja, man könnte abhalten. schon auch eine Aufnahmepause machen. So. Nein, jetzt hör auf hin. Jetzt hauen wir noch schnell einfach die Kampagne durch da, oder? Okay. Alles. Da, da, Haben wir da. schon wieder etwas Neues gelernt? Nicht, oder? Wisst ihr noch, als ich sagte, ihr wärt die Einzigen, die den Kalibrierungstest bestanden hätten? Gelogen. Ja. Es gibt noch 5000 weitere Testteams, mit denen ihr in direkter Konkurrenz steht. Entschuldigung. Aber keine Sorge, ihr führt. Boah, da wird's eine Trümmelig, Mann, ne? Was ist jetzt los? Bin ich wieder da so? Hallo. Schon ein bisschen. Hallo. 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 Ah, das Programm muss wieder neu starten, das funktioniert gar nicht. So. Ah, nicht. Da ist wieder das gleiche Spiel. Tschu. Du musst dort den Knopf drücken, den Knopf drücken, den Knopf drücken. Warte, du musst dich gar nicht bewegen, jetzt muss gut bleiben. Voll Achterbahn, welcher Knopf? Welcher Knopf? Oh Gott. Das ist ein Knopf, Mann. Schau dich um. Ja, dort. Yes. Muss ich nochmal drücken? Oh, jetzt hab ich mich verklickt. Ja. Wey! Anders. Hast du geschafft, jetzt? Sicher. Ja, und jetzt? Jetzt haben wir Freude. Es hat schon wieder abgeschaltet, Mann. Wir müssen das irgendwie gleichzeitig machen, ne? Nein, es ist ja grün. Das ist grün gut. Ich weiß nicht. Mehr. Ah, warte, da geht's. Ah, wir müssen es gleichzeitig machen, Mann. Ja, Es hat wie doch auf geht das? beiden Seiten eins, ne? Ja, schon, aber das geht ja gar nicht. Geh mal rein. Ah, was hat... Ja, nein. Hä? Nochmal drei? Mhm. Wo drei? In das Teil da hinten, meine ich? Ah ja? Lalala. Warte. Hoppa. Wo ist er, wo ist er? Hey, orange ist gut. Aha, ich checke sie jetzt. Nein, ich weiß jetzt, wie es geht. Oh Jesus. Da musst du anders. Wow. Okay. Jetzt musst du gerade zweimal hintereinander drücken, gell? Okay. Also, ja. Ja, so. Und nein. Yes. Wow. Jongliertest beginnt in 3, 2, 1. Jongliertest, Mann, bist du verrückt. So, jetzt sollte ich die Kugel ran. Hast du schon probiert, da, ne? Yeah, geschafft. Hallo. Sally. Ja? Ah ja, jetzt habe ich, Was? ich habe ja eingeschenkt, wir müssen noch trinken davon. Ja, das wäre vielleicht noch nicht so schlecht so, oder? Es ist nicht so viel. Ja. Meinst du, länger die Ich habe den Anleitung, die wir letzten dort haben Test nicht bis zum Ende mitverfolgt. Ja, ich denke Ich schon. wusste, ihr würdet es schaffen. Wisst ihr, wo ich war? Ja, Ich du bist habe ja schon einer, draußen oder? ein springendes Reh Ja, eigentlich beobachtet. schon, ja. Euch interessiert Aber- das, was draußen passiert, gar nicht, oder? Wow, was Fuck. Wow! Das sieht auch geil aus. Ich mal schauen. Da kann ich mit voll, geil. Da kann ich mit voll Frauen, Mann. Oh shit, ey. Oh shit, ey, da weisst du nicht mehr, wo oben unten ist, ey. Bam! Was geht ab? Aha, man hätte da einfach können durchlaufen gesehen. Ah, warte, das Jetzt ist, stimmt etwas nicht da, ne? das ist weitaus trümmeliger. Jetzt mach das noch einmal, steht dann auf der anderen Seite. So kommst du durch. Wo hinter der Seite? Das ist ja nichts da. Ne? Also warte, mach mal die Portal, die zwei da oben, so wie ich sie gemacht habe. Ist gut? Oh gut. Was? Jo. Ist gut! So, Wo bist du? ich bin jetzt da. Sally! Ah, Sally. Ja, und Mach da hinten noch eins. so. Ja, ich komme dort nicht her. Ah.